Hi Freunde, hier ist Dirk von Knife is Knife und ich habe mir ein neues Messer gekauft und ich wusste gar nicht, dass es das gibt. Und zwar ist es das Cadet. In Bronze. Hatte ich noch nie gehört. Ich kenne halt das Cadet in Kupfer und in, was gab es noch? Und Kupfer und Cognac. Und so sieht es aus. Einfach ein schönes Teil, ohne Beschriftungen. Ja. Ja, hat wie immer, wie alle Kadetts, diese Klinge, dann den Dosenöffner mit dem kleinen Schraubendreher, die Nagelfeile und den Schraubendreher mit dem Flaschenöffner. Jo, das wollte ich euch mal nur kurz zeigen. Habe ich noch nie so gesehen, dass es das gibt. Komm her, nimm mal dich hier als Jo, kommt aus, habe ich in Finnland glaube ich, habe ich in Finnland bestellt. Ja, ist einfach ein wunderschönes kleines Messer. Und ja, das wollte ich euch eigentlich nur schnell mal kurz zeigen. Wird also nicht so ein langes Video. Bin gerade im Wald unterwegs. Und da dachte ich mir, na komm, stell scharf. Stelle ich euch mal schnell das kleine Messer vor. Und das habe ich natürlich auch immer dabei. Da ist ja Gott sei Dank noch eine Schere dabei. Okay Leute, macht's gut, schönes Wochenende. Ich bin raus, ciao.